so gefragt haben, und ich hoffe, ihr hört mich, weil wir sind unterwegs auf dem Go-Kart. Wenn man schon kennen kann. Und wir gehen jetzt nachher am Bahnhof. So, wir sind am Bahnhof. Maske ist an, einfach so. Weil es die anderen auch müssen. Und Safety first. Hoffen wir, starten wir überhaupt. Ja. Sollten da gerade dazu kommen. So, wir haben den Nicola bei uns. Endlich. Und er ist direkt vom Simulator. Er hat ein bisschen Training jetzt gehabt. Fahr! Und jetzt halt direkt über ein Formel 1 Auto in Spanien. Mal eine Runde in der fahren. Mal schauen, wie lange es geht, bis es sich absolut wegdreht. Hast du das gesehen? Er ist mir hinten drin. Was kann ich noch dafür? Er hat mich voll weggedreht. Hä? I'm sorry, mates. I'm sorry. Next time. Wieso fickst du mein Lenkrad dafür nachher an? Das kann nicht. Hä, aber das war doch nicht das Problem gewesen. Ja, ich kann nicht. Das ist ja das Problem. Yo! Jetzt sehe ich mich endlich wieder im Display. Ist geil mit der kleinen Cam. Ich bin jetzt halt voll underrated mit meiner Mark 1 im Vergleich zu deiner Mark 3. Aber wen juckt's? Aber ich schwitze jetzt schon wieder ein Idiot. Aber egal. Also, wir sind jetzt posten. Ich weiss nicht, wann wir uns das letzte Mal gesehen haben. Ich glaube, genau ist vor, wo der Niki im Simulator noch gefahren ist. Mittlerweile ist der halbe Tag vergangen. Wir haben es 5. How you vlog? That's how you vlog und nimmst deine Zuschauer richtig mit durch den Tag. Und mittlerweile sind wir am Standpunkt angekommen, dass wir den übelsten Five-Head-Move gemacht haben. Also besser gesagt ich, dass man einfach so kann, wenn die Shoppingtasche einfach zu schwer ist, weil das einfach ein übelster Lauch ist, dass man es einfach aufs Longboard stellt. Du Michito. Dass man einfach aufs Longboard stellt. Front im Video. Und dann je nachdem, wenn man das schafft, kann man hinten sogar draufstehen und dann noch fahren. Wie Sie jetzt hier sehen, meine lieben Damen und Herren. Ich bin der Vorteil von So Niki, wo sind wir jetzt angekommen? Feuerstelle. Wir sind an der Feuerstelle. Und zum Glück hat es noch Platz gehabt. Weil die andere ist besetzt und wir so fuck. Und die andere ist eben die öffentliche, die musst du reservieren. Die, die wir jetzt haben, da, die da, die müssen wir nicht reservieren. Und die, die sich vielleicht schon länger mit meinem Kanal auseinandersetzen, vor allem mit meinem alten Kanal, mit dem Silly, die wissen, dass wir da schon eigentlich waren, etwa vor gut einem Jahr. Vielleicht länger her. Darum, ja, wenn ich es finde, das Video, verlinke ich es mal da oben. Ich war der Hure dunkel. Also, wir suchen Holz und bis später. Er ist fett aufgeschlitzt worden, von dem her nicht so lecker. Maschallah. Alter, was ist passiert, Niki? Ich habe irgendwie einen Stein aufgeschlitzt, ich habe mich nicht mehr angeschlagen. Gemütlich. Jo. Der Niki geht jetzt den Fuß auswaschen, weil er, wenn ihr vorher gesehen habt, sich fett geschnitten hat und der Ramon ist da Maschine. Aber ich muss mir jetzt einfach wieder angehören, beim Ramon muss einfach die Kamera einfach so einmal 45 Grad aufheben, dass so der Ramon drinnen ist. Und sich auch so, oh. Also zeig mal, Niki. Ja, ich finde. Ja, nein, Kollege, nein, mach nicht diesen. Mach nicht diesen. Tja, da sind wir mal gespannt, was er da im Fuß. Ja, hier vorne, schau. Fett. Siehst du das? Weiß nicht, ich bin noch am Zoomen. Du musst eine andere Seite. Mashallah, Oh, schmeckt. lecker. Ja, man lernt wieder, man sollte aufpassen. Tja, Niki, hä? Schmeckt! So, wir haben hier unser Mic und jetzt gehen wir die wichtigste Frage vom Abend stellen, Herr Random Ramon. Wann machen Sie wieder Videos? Es ist so, ich habe mir das genau berechnet. Ich mache genau in 3 Monaten wieder ein Video. Nein, mal schauen. Sobald meine Cam gefixt ist oder der Silvan ihm seine einfach mir schenkt. Ja, es hätte die Geldscheisser. Ich meine, zum- Silvan, ich gebe mal die Cam, dass du wieder Videos machst, ganz ehrlich, also liegt alles an dir. Der einzige Grund, warum ich kein Video gemacht habe, ist wegen dem Silvan, weil er nicht mit seinem weil er mir nicht seine Cam geschenkt hat. Das ist der einzige- Genau. Was machst du da? Wenn du einfach im Leben komplett verkackt hast. Es geht ohne, Alter, du hast ein Löchchen rein. Sag ich dir echt. Ja, Schweiz ist vielleicht noch ein bisschen mehr. Ja, safe, safe. Willst du das machen? Ich weiß nicht. Das explodiert mir Fresse. Mach mal ganz auf, ganz auf, ganz auf. Yes! That's a lot of damage. Ja, das Lausbuben kommen in das Game, alle anderen Bodies lame. Euch fehlt der Schnauz für Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Am I your So, wie man da sieht. Der Tag neigt, kann ich nicht. Der Tag neigt sich langsam am Ende zu und ich habe eine absolute frische Frise. Und der Nicola wird jetzt sicher erzählen, dass er sich nur einmal geschnitten hat, Alter. Alter, ich habe drei Schnitte an meinem Fuß. Einen hier unten, einen hier an der Seite und einen hier in der Ferse. Flex. Ja, jetzt haben wir das Feuerchen ausgemacht und Das Getränk, wenn ich ja, dort hat es ein bisschen Rauch. Die Kameraführung. Ich glaube, es ist nicht um Kameraführung gegangen. Warum Verschmutzung? Nein. Scheiße, ist das so? Alter, hör doch auf. Ja, was ist denn Mistgeburt. Mistgeburt. Ist auf die Mist gewachsen. Den Nick müssen wir nachher zurückbringen. Hä? Alter, schmeckt! Schmeckt. Eins neben der Kamera, aber eins neben der Kamera. Niki, findest du Socken mit Cola nice? Niki, ja. Das ist Cola Energy, hallo. Alles klar, wir bringen ihn zum Bahnhof und dann wird der Vlog wieder hochwertiger. So, wir sind am Bahnhof. Wir warten No shit, Sherlock. 9 Minuten, bis der Zug da 9 Minuten? Einrollt und dann der Niki sich verabschieden muss. Aber ich sehe ihn ja schon wieder am Samstag. Wow. Spaß. Also Ja, wir morgen sehen Samstag und wann kommt die Vlog online in 2 Wochen? Sonntag. Am Sonntag? Ja. Also gestern hat er. Ah, der, mein Hut ist schräg. Alter, gestern hat der Geburtstag gehabt, also können wir Happy Gell, Birthday schreiben mir alle auf Instagram nikolas.beider, könnt ihr gerne abonnieren. Und abonnieren mich auf YouTube, Niki, merci. Ja, also gilt natürlich für Könnt mich ihr auch. bei mir kommentieren, Happy Birthday, nicht bei ihm. Ja, Alter, ja, macht doch auch bei beiden. Maske und. Ja. Also, bis Kuss zum auf die Samstag. Nuss. Bis Samstag. Tschüss. Tschüss mit dir. Und somit endet der Vlog. Und wir sehen uns nächsten Sonntag wieder, wahrscheinlich, zu einem neuen Video. Bis dann. Also liken und abonnieren nicht vergessen, natürlich, wenn ihr es nicht gemacht habt. Bis zum nächsten Mal. Ciao.